So, es geht weiter. Samstagvormittag. Das Polrad ist angekommen. Ja, und da gibt es auch einiges zu sagen. Ja, erstmal schön, dass Piaggio in den Jahren, das sind ja fast 30, doch einiges dazugelernt hat und wahrscheinlich auch die Fertigungstechnik sich weiterentwickelt hat. Das ist das neue Polrad. Ja, sieht ja, von der Wertigkeit her schon deutlich besser aus. Ist baugleich, ich habe es geprüft. Allerdings, wenn man jetzt mal die Rückseite des Polrads betrachtet, dann sieht man die großen Unterschiede. Ja, dieser fette Magnetring, der ist wahrscheinlich durch bessere Werkstücke deutlich kleiner geworden und auch der Innendurchmesser. Ich probiere mal, das da so ranzuhalten. Ja, also man sieht, hier ist deutlich Luft und hier geht er genauso rein. Ja, ein bisschen drücken sogar. Ja, und hier hat man deutlich Luft noch an den Rändern. Das bedeutet, dass die Spulenwicklungen ein bisschen mehr Luft haben. Ja, mal gucken, ich baue das jetzt ein, ob der Motorenlauf dadurch ein bisschen ruhiger wird und nicht so ruppelig ist. Vergleichbar mit einer Waschmaschine, wo das Lager nicht mehr funktionierte. So hat sich der Motor angehört oder angefühlt vielmehr. Ich baue es jetzt ein und dann schauen wir mal, ob es besser geworden ist. Ja, das hat sich absolut gelohnt, ne? Also der Motor klingt immer noch kernig, aber nicht mehr so unrund oder so nach Vibrationen oder die Hebebühne wackelt nicht mehr so. Ich stelle den Roller jetzt mal runter auf den normalen Boden und lasse den mal ein bisschen hochdrehen. Aber erstmal würde ich sagen, ja, massive Veränderung. Das war schon mal der Schritt in die richtige Richtung. Ja, dann werde ich den jetzt mal runterstellen, mal ein bisschen warm laufen lassen. Der Kolben ist ja auch neu, ja, Kolbenzylinder. Da muss ich auch ein bisschen einfahren. Ich habe immer noch dieses Gemisch dran, obwohl die Ölpumpe ja jetzt mittlerweile fördert. Aber ich lasse das Benziner jetzt mal rauslaufen, bevor ich den Tank befülle. Ja, und dann geht's weiter. Mit großen Schritten, hoffe ich. So, laufen tut sie. Und ich habe auch den Fehler gefunden. Ich gehe mal mit dem Mikrofon ein bisschen näher ran. Ja, und zwar kommt der ganze Krach hiervon. Irgendwas, ist die Welle krumm oder so. Wenn ich jetzt ein bisschen randrücke, so hört sich das nicht so toll an und so ist es völlig normal. Ja, also da muss der Variodeckel nochmal runter. Etwa ist die Welle hier krumm oder irgendwas ist damit, muss ich mir angucken. Ja, wenn es so einfach ist. So, das ist mal wieder ein Fall aus, braucht kein Mensch. Ja, seht ihr das Lüfterrad? Und das ist ja nagelneu, dass das hier so Riefen umlaufend hat. Ja, wo kommen die denn bloß her? Und jetzt gucke ich mir hier gerade mal den Kickstarter an. Und jetzt sitzt hier, seht ihr das hier? Ja, so ein Schweißpropfen. Und dieser Schweißpropfen, man sieht es hier links und rechts so ein bisschen an der Verfärbung, ja, schleift mir das Lüfterrad kaputt. Ja. Gut, das ist jetzt schnell behoben. Einmal mit einem Fächerschleifer drüber und dann ist das in Ordnung. Aber ja, ärgerlich. Ja, wenn jetzt dieser hässliche Ton jetzt weg ist, dann bin ich ja zufrieden. Aber manchmal sind es wirklich nur minimale Kleinigkeiten, die so den Rundlauf und das Motorgeräusch so massiv verändern. Okay, weiter geht's. Ja, das ist schnell behoben. Einmal mit Fächerschleifer rüber und jetzt kann ich es wieder einbauen. Und dann sollte das hässliche Geräusch weg sein. Ja, hier mit dem Lüfterrad kann ich jetzt natürlich nicht mehr viel machen. Ja, ist natürlich jetzt abgeschraubt. Ist jetzt halt so. Ja, das war's. Ne? Also jetzt haben wir den Ton nicht mehr. Ja, jetzt kann man hier auch dran wackeln. Nichts passiert. Ja, so soll der Motor klingen. Guten Schritt heute weitergekommen, bin zufrieden. Ja, dann geht's weiter mit dem Zusammenbau. So, weiter geht's. Ja, also Antriebseinheit ist fertig, läuft. Da brauche ich jetzt mal nichts machen. Hinterreifen habe ich erneuert, Felge lackiert. Also hinten ist er schon schick. Ja, jetzt kommen wir so zur Mitte und zur Front. Ich werde jetzt die Verkleidung abbauen. Muss ja sowieso runter. Hier die ganze Front lackieren. Ja, also der hat ja böse Abschabungen und das muss dann runter gespachtelt werden. Aber das zeige ich euch dann. Ja, Vorderreifen ist sicherlich auch noch ein Thema. Bremse, Vorderbremse muss ich mir auch anschauen. Felge lackieren sowieso.
Ja, das sind so jetzt die nächsten Arbeiten, die anstehen. So, mein persönliches Ziel ist es, dass innerhalb der nächsten 14 Tagen die die Sphäre fertig wird, dass die Teile lackiert werden, grundiert, gespachtelt. Spachteln werden wir jede Menge haben. Es gibt ein paar Herausforderungen hier wie sowas. Ja, also, das muss man wenn man mit einer Glasfasermatte hier hinten ankleben und dann ausspachteln und ausschleifen. Das ist noch ordentlich Arbeit. Auch sowas hier, das muss verschwinden. Neuen Trittbrett muss ich mir wahrscheinlich auch gönnen, weil er ein bisschen abgeschabt ist. Aber das werden wir dann sehen. Ja, also jede Menge Arbeit und Ziel vor meinem Sommerurlaub muss das Ding hier fertig sein. So, Verkleidungsteile sind ab. Ja, wenn man es ein paar Mal gemacht hat, dann geht das natürlich einfach. Wenn man es das erste Mal macht, dann gibt es da so ein paar versteckte Schrauben. Man könnte ja die Erwartungshaltung haben, dass man hier diese Unterfahrschutz als erstes abschraubt. Nee, das geht leider nicht, weil genau hier da 2 Befestigungsschrauben sind und an die kommt man nur ran, wenn man das Frontschild abgemacht hat und dann entsprechend das Beinschild abgemacht hat. Ja, es gibt da so ein paar schöne Sachen wieder. Ja, wieder Freunde der Holzschraube waren wieder unterwegs. Ja, ansonsten muss man aufpassen, wenn man die Front hier abnimmt. Hier an der Seite sind noch so 2 kleine versteckte Schrauben. Die sieht man ein bisschen schlechter, wenn man nicht das richtige Licht hat. Da muss man ein bisschen aufpassen. Und auf jeden Fall kann man das Beinschild erst abmachen, wenn man den Ausgleichsbehälter von der Bremsflüssigkeit entsprechend gelöst hat oder auslaufen lassen hat, wie auch immer. Jedenfalls muss der erst ab. Ja, wenn das dann alles passiert ist, kann das Beinschild ab. Wenn das Beinschild dann ab ist, kommt man den Unterfahrschutz dran. Ja, und dann ist man eigentlich, was die Verkleidungsteile anbelangt, schon fast fertig. Natürlich fehlt oben noch von den Tachoverkleidung. Das Kunststoff muss auch noch ab, muss auch lackiert werden. Und dann ist man soweit. Ja, Vorbesitzer war schon mal aktiv. Ich weiß nicht, ja, sehr kunstvoll. Mit irgendeiner Patix Hartkleber probiert, die Risse, die hier vorne drin sind, zu bearbeiten. Naja, das ging natürlich mächtig schief. Ja, weil die ganzen Risse hier drin überstehen. Das hätte man auch vernünftig machen können. Wenn man es kann, sollte man es sowieso machen. Aber der Kollege, der konnte das wahrscheinlich nicht so gut. Ja, also jede Menge Arbeit bei den Kunststoffverkleidungsteile. Ich habe auch schon mal bei eBay Kleinanzeigen geguckt, ob ich vielleicht sogar ein paar Verkleidungsteile einfach kaufe, um mir die Arbeit zu sparen. Aber so als Nachhaltigkeitsgedanke, man kann das alles wieder herrichten mit ein bisschen Arbeit. Dann sollte man vielleicht versuchen, die Teile, die da sind, einfach zu erhalten. Ja. Genau, so, bis dato soweit. Jetzt geht's weiter mit der Verkleidung. So, die letzten Arbeiten für heute. Ja, also von Verkleidung ist ab. Standard, ja, worauf sollte man achten? Dass man, wenn man diese Stecker hier abzieht von der Tachofolie, die sind ja hier so umgelegt, ich weiß nicht, ob man es seht, hier zumindest seht ihr hier die Folie, das sollte man mit äußerster Vorsicht machen, nicht, dass man die Leiterbahn, die Kontaktbahn da wegreißt. Also da sollte man wirklich ein bisschen vorsichtig sein. Und worauf sollte man noch achten? Sicherlich, dass die Kabel, die man dann abzieht, beim Zusammenbauen auch wieder zusammengesteckt werden. Ne? Ja, ist ja gerne mal schnell so ein Stecker vergessen, dann hat man den Ärger. Ja, ansonsten, der Roller muss jetzt genau einmal umgedreht werden. Ich muss ja die Vorderachse rausnehmen. Und das kann ich natürlich nur durch diese Aussparung hier vorne machen, durch diese Klappe. So werde ich das nicht schaffen. Die Hutze muss raus. Das war bei der letzten Sphäre ein echter Akt, da die Schrauben zu lösen. Ich hoffe, dass es diesmal ein bisschen leichter geht. Auch muss ich sagen, bei der Sphäre ist das Problem mit Rost bei Weitem nicht so stark wie bei der anderen. Das sieht ja wesentlich besser aus. Die stand wahrscheinlich dann doch öfters und länger im Trockenen als die andere. Freute ich mich natürlich drüber. Trotzdem muss es hier alles ordentlich und sauber gemacht werden. Das kann man ja so nicht lassen, wenn man es jetzt offen hat. Dann kann man das auch mal vernünftig sauber machen. Ja, also so viel dazu. Nächsten Tage geht es weiter. Wie gesagt, Ziel ist gesetzt. In 14 Tagen muss das Ding hier fertig sein. Also, lasst ein Abo da, lasst einen Daumen nach oben da. Freue ich mich drüber. Und wir sehen uns in der nächsten Folge.